Der lustige Lernrutscher von VTEC. Das abnehmbare Lenkrad kann mit nur einem Handgriff auf das Rutschfahrzeug aufgesteckt werden. Mit dem Spielbord kann das Kind so vieles entdecken. Über die bunten Tasten lernen die kleinsten Tiere und deren Laute kennen. Wenn das Kind etwas größer ist, kann es mit dem lustigen Lernrutscher auf eine Lernfahrt gehen. Wenn der kleine Rennfahrer den Zündschlüssel dreht oder die Position des kleinen Fahrzeugs verändert, wird es mit blinkenden Lichtern und Geräuschen belohnt. Sechs für Kinder bekannte Fahrziele werden vorgestellt. Wir sind auf dem Bauernhof! Im Musikmodus werden Lieder und Melodien ausgelöst. Praktisch! Unter dem Sitz befindet sich ein Aufbewahrungsfach für kleines Spielzeug. Der lustige Lernrutscher von VTEC.